Ja, hallöchen und recht herzlich willkommen bei den Mystery Minis von Funko. Heute mit Kotz und Würg. Oder Barf and Belch, wie sie im Englischen heißen. Ja, auch das wieder, wie ich finde, echt eine kleine sensationelle Figur von Funko, die sie hier ins Leben gerufen haben. Also der absolute Hammer, schaut euch nur die Rückseite an. Ich find's der Burner. So, also der Grundton von diesem Drachen ist natürlich grün. Und hier hat man die Rückseite von den Köpfen hier angesetzt. Warum auch immer. Und die haben ein leicht helleres Grün als die Vorderseite. Ich hoffe, man kann es hier ein bisschen erkennen. Und eigentlich weiß ich gar nicht, wo ich hier anfangen soll, aber machen wir es doch wie bei allen Figuren. Fangen wir mal vorne beim Gesicht an. Auch hier könnt ihr es vielleicht erkennen, dass es sich hier um einen Druck handelt. Also das wurde nicht mit Hand gemalt. Definitiv nicht. Ihr seht schon, die Zähne, die Augen, die Nasenlöcher sind alle viel zu gleichmäßig bemalt, als dass man das hätte mit Hand bemalen können. Natürlich, es gibt solche Künstler, aber bei dieser Produktion, bei diesen Massen mit Sicherheit nicht. Das Design von den Gesichtern, also die sterben jetzt nicht an Schönheit oder sind unfassbar hübsch, denn dieser hier schaut echt ein bisschen, ja, wie soll ich sagen, argwöhnisch, frech, schadenfroh oder gemein. Man weiß es nicht, man weiß es nicht. Auf jeden Fall hier ist schön die Ober- und Unterlider, dann die Augen an sich gelb und die Pupillen schwarz und spitz. Allerdings hat man bei dieser Figur auch wieder auf einen Lichtpunkt verzichtet, warum auch immer. Finde ich ein bisschen schade, denn mit Lichtreflexen hätten die Augen noch ein bisschen lebendiger gewirkt, so kommen sie mir ein bisschen flach vor. Auch hat dieser hier das Maul geöffnet, ihr seht es rosa und die spitzen kleinen Zähnchen. Wohingegen sein Gegenstück, der Gegenpart, eher ein bisschen, ja, angesäuert oder skeptisch blickt auf seinen Kopfnachbarn. Auch hier viele kleine spitze Zähnchen, also typischer Unterbiss. Auch wieder hier die Nasenlöcher. Und hier hat man nur die Oberlider betont, die Augen wieder gelb gemacht und ja, leider kein Reflexpunkt. Die Unterseite des Kopfes, was sich übrigens über den ganzen Körper hier zieht, bis zur Schwanzspitze, hat man in diesem, ja, cremegelb bemalt. Die Köpfe wurden anmontiert, lassen sich in diesem Fall nicht drehen. Die Beine ebenfalls hier anmontiert, die Vorder- und die hinteren Beine, aber man hat auch hier wieder auf die winzig kleinen Krallen nicht verzichtet und extra mit einem Anthrazit bemalt, finde ich also auch Weltklasse. Die Stellung gefällt mir übrigens wirklich gut, wie auch die Flügelchen. Also die sind echt hammermäßig, die sind so winzig klein und trotzdem noch diese Details, ne, seht ihr ja. Der Flügelarm extra hier herausgearbeitet und selbst die Flügel hier sieht man noch die Abstufungen. Und dann natürlich die Dornen bzw. der Rückenkamm, das ist hier ja echter Burner. Also die kleinen Hörner sind richtig spitz, die sind auch nicht weich, ne? Drum ist es auch kein Spielzeug, sondern in erster Linie mal Sammel- und Aufstellfiguren. Hier könnt ihr sehen, hier auch dieser Zipperkamm, der sich dann hier über den Rücken bis zur Schwanzspitze zieht. Klasse, fängt am Hals an und geht dann am Rücken hier zusammen und hat man in einem wirklich sehr, sehr schönen Braun gemalt, passt sehr, sehr gut zu diesem hellen Grün. Toll, auch die Schwanzspitze hier nochmal extra mit dem Braun bemalt. Also das ist schon absolut fein verarbeitet, muss man schon sagen. Klasse. Was natürlich nicht so klasse ist, wie schon gesagt, sind die extremen Absätze hier am Hals, ne? Das seht ihr ja hier. Das ist ein bisschen unschön. Hier ist es ebenfalls ziemlich grob. Und dann natürlich eben, ja, der aufgeklebte Hinterkopf, ne? Warum, wieso, weshalb, das weiß vermutlich nur Funko, keine Ahnung. Also das sind so Geschichten, ja, da kann ich mich nicht wirklich mit anfreunden. Aber dafür begeistert mich wirklich der Rest, ne? Also man ist wirklich hin und her gerissen bei diesen kleinen Figürchen. Und man kann hier, weiß Gott, nicht von schlecht sprechen. Also wahrhaftig nicht, denn es ist echt eine klasse Skulptur. Und trotz der relativ groben, ja, Montage, ihr seht hier teilweise auch sogar noch ein bisschen Kleberänder. Seht ihr das? Hier und da spiegelt es auch ein bisschen. Aber irgendwie sieht man da komplett drüber weg, weil die Figuren an sich so putzig, so goldig sind. Wenn ihr die mal vor euch stehen habt, dann wisst ihr, was ich meine. Also auch Kotz und Würg hier ist wirklich absolut Weltklasse gearbeitet, muss man schon sagen.
Wenn auch nicht von der Verarbeitung, dann definitiv von den Details. Also klasse. Stelle ich hier wieder auf den Tisch. Hat natürlich einen perfekten Stand, da auf allen Vieren steht. Unser Kotz und Wirk. Ich halte auch mal den Meterstab daneben. Ne, da seht ihr das. Wir sind hier bei etwas über 5 cm in der Höhe. Und in der Länge sind wir hier bei gut 6 cm. Lasst euch nicht täuschen durch den Kameraeinfall. Aber schaut euch nochmal das Hinterteil hier an. Also ich finde es einfach nur fantastisch. Ich stelle übrigens die Tage von den ganzen Figuren, von diesen ganzen Funkos, nochmal Einzelvideos ein, wo ich sie nur auf dem Teller stehen habe und drehe. Dann seht ihr die alle nochmal ohne meine Finger. Und somit vielleicht auch nochmal zusätzlich ein paar weitere Details. Und das mache ich deshalb, weil manche Leute einfach nicht das Geld haben, um sich alles Mögliche zu kaufen. Die müssen wirklich differenzieren, was kaufe ich mir, was kaufe ich mir nicht. Und diese Videos sollen euch einfach helfen, eine bessere Entscheidung zu treffen. Nicht, dass ihr euch das kauft und hinterher seid ihr enttäuscht. Das wäre ja wirklich schade. Alles klar, Leute, das war's zu Kotz und Wirk. Der zweiköpfige Drache von How to Train Your Dragon 2, Drachenzähmen leicht gemacht, hier als Modell der Mystery Minis von Funko. Leute, ich sag wieder ciao, tschüss, ich bedanke mich fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal, euer zweiköpfiger Rupi.